Ja, weiter geht's. Ich habe Mittag gegessen und es ist extrem windig, auch da in der Hütte, weil der Wind genau von der Seite kommt. Aber egal, hab was im Bauch, hier Energie getankt und jetzt kann es weitergehen. Ja, hier fuhr auch gerade das ein oder andere Auto vorbei und ein Passant hat noch freundlich gegrüßt, der ging hier spazieren. Ja, so ist schön. Wind kommt von hinten. Ja, hier sind rechts meistens Pferde. Da sollte man immer ein bisschen vorsichtig fahren. Aber heute sieht nicht so aus, als wenn da irgendwo welche sind. Ja, aber man sieht schon, das ist alles weggetrocknet. Mich wundert das. Es hatte so viel geregnet. Und meist ist das hier noch über Tage. Das sind halt hier alles Riesenpfützen dann, ne? Man sieht ja die Löcher. Ah, da kommt eine. Wollen wir durchfahren? Ja komm, fahren wir durch. Ja, wir haben es mittlerweile auf 10 Grad, wie angekündigt. Oh, das ist genau das richtige Wetter. Man friert nicht. Es sei denn, man steht, es ist jetzt windig, dann ist es schon ein bisschen kalt, aber wenn man fährt, überhaupt nicht. Besser als im Sommer, ne? Bei 30 Grad. Da mag man auch gar nicht anhalten. So wirklich, wenn man denkt, oh, Pause. Und dann musst du dir eine Stelle suchen, dass du im Schatten stehst. Weil sonst ist ja auch nicht auszuhalten. Ja, schade. Das ist alles sehr trocken hier. Bäume liegen hier keine. Ich denke, da wurde auch schon was weggeräumt. So, jetzt sind wir hier am anderen Ende von Schwerin. Da hinten ist der Fernsehturm. Und da vorne, also quasi in Rabensteinfeld, da ist ja auch denn der Anschluss an den TED wieder. Da kommt der TED im Grunde aus der Stadt raus. Und das könnt ihr sicherlich auch gleich sehen auf meinem Navi. Rabensteinfeld. Ah, das türkisfarbene, das ist der TED. Und da fahren wir jetzt auch lang.
Bin jetzt 2 Stunden unterwegs. Ja, TED, wenn man den TED fährt, ist ja auch, das geht ja nicht so schnell, als wenn man Straße fährt. Ne? Ich glaube, für die Sektion hier im Norden, ja, bist du auch einen Tag unterwegs, mindestens. Also reicht eigentlich gar nicht. Ja, da bist du schon richtig zügig unterwegs und ohne Stops, ohne Pause, viel fahren. Dann auch wirklich bis in die Dämmerung. Die meisten sind ja doch so, dass man, solange es hell wird, irgendwo anhält. Und ist ja auch noch so Zelt aufbauen und alles. Ja, das hat er sich noch getraut. So, ab jetzt ist es TED. Und ich hole euch dazu, wenn es beim TED Offroad losgeht, weil das ist jetzt hier nicht so interessant. Wir dann auch schon wieder jetzt geht es da vorne gleich in den Wald. Und letztes Jahr war da auf jeden Fall noch ein großes Wasserloch, bin ich dann nicht durchgefahren. Aber heute schauen wir uns das mal an. Hier über die Autobahn. Oh, das sieht gut aus. Heute ist es nicht so voll. Ich fahre da auf jeden Fall durch. Wo fahren wir lang? Wir fahren links lang. Schön am Rand. Oh, ja, ja. Bisschen tiefer war es, aber war noch im Rahmen.
Und das war es dann auch schon wieder für ein Stück Offroad. Aber ich kenne mich ja hier aus und wir fahren direkt hier vorne wieder rechts ein. Also geradeaus wäre der TED, muss man aber nicht machen. Und wenn man Zeit hat, ich finde das hier total schön. Hier kann man richtig schön durch die Kurven driften. Guckt euch das an, das ist das. Ich finde das herrlich. Die Felder, dann hier diese Sandwege, oh, die sind natürlich recht rutschig. Und dann so kleine Berge. Wie ihr seht, bei mir ist das alles rot. Das sind natürlich dann meine abgefahrenen Strecken, die ich schon kenne. So weiß man immer, wo man als nächstes hin kann. So, und wir fahren dann hier links rum, weil ich kann mich noch erinnern, dass rechts rum dann irgendwo Ende war. Und wir wollen ja wieder irgendwo in Richtung TED. Wobei das gar nicht der Fokus ist heute, sondern eher eine Alternative mit mehr Fun. Oh, ich finde das geil hier. Und da vorne, guckt euch das an, dieses Loch. Was macht man hier? Natürlich fahren alle drumherum, aber man könnte auch durchfahren. Aber ich glaube, das macht man nicht freiwillig. Also kommt hierher, fahrt hier durch, ich bin dabei, sagt Bescheid. Ich würde mich dann auch anschließen. Aber einer muss vormachen. Und hier auch dieser weiche Sand, ne? Das schlingert richtig. Oh, oh, oh. So, jetzt kann man rechts und links. Laut meiner Aufzeichnung bin ich letztes Mal rechts gefahren. Kurz mal gucken. Da geht's weiter. Links würde man natürlich zum TED zurückkommen. Ich würde einfach mal sagen, ja, eigentlich habe ich ja hier diesen Bluetooth-Controller, da kann man so schön rein und rauszoomen. Ja, da ist der TED, damit ihr es auch sehen könnt. Hier geht's hoch. Und hier geht's dann weiter. Das ist halt auch alles Straßen hier, das ist wenig. Wir fahren da hoch und fahren die rote Linie zurück. Ich glaube, das ist cool. Das heißt, fahren wir hier links rum, einmal ABS ausmachen, einmal Bluetooth an, damit da PRC1, okay, ist sie an. Na, und ihr seht, man kann damit raus und das gibt es natürlich auch von ganz vielen Herstellern, auch gar nicht teuer. Aber die ist halt wasserdicht hier, ne? Das ist so der Vorteil. Ich denke, das sollte schon sein, wenn man sich was für 10 Euro kauft und man kippt doch um, der Lenker ist bis hier im Wasser und das ist dann kaputt. Ja, dann hat man zwar die Zeit Spaß gehabt, aber auch irgendwie 10 Euro in den Sand gesetzt. Und dann denke ich mir, ist sowas hier schon cooler. Also, zurück auf den TED. Wenn ihr Bock habt, fahrt ihr auch lang. Fahrt durch das Wasserloch. Ich würde es gerne sehen. Aber ich glaube, ich bin ja auch noch nicht lang gefahren. Zumindest nicht aufgezeichnet, deswegen ein bisschen vorsichtiger. Ich weiß nicht, was kommt. Aber das ist ja alles hier, sieht gut aus.
Ah, doch, hier war ich schon mal. Wobei es so eine Abfahrt noch häufiger gibt. Oben Flesselow hinten, da sind ja auch so Sandwege. Und das sieht da fast genauso aus wie hier, oder? Sieht häufig gleich aus. So, wo fahren wir lang? Hier ist wieder Sand. Wir fahren geradeaus. Wo wir rauskommen. Wie ihr seht, da ist ein Schild für Campingplatz. Also wer hier anreisen möchte mit Anhänger, ist vielleicht hier auch ganz richtig. Ja, wir müssen nach rechts. Das nennt sich hier Langenbrütz. Und wir sind wieder auf dem TED. Oh, man sieht schon den schönen Weg, da fahren wir jetzt rein. Der TED geht geradeaus. Aber das ist nicht das, was wir uns wünschen. Wir wünschen uns Offroad. Und guckt euch das an. Sieht das nicht geil aus? Also ich mag ja Sandwege. Wie ich im letzten Video schon sagte, ist ein bisschen wie nasses Gras, nur nasses Gras halt noch rutschiger. Sand kann man sehr gut handeln. Hier kann man auch Pause machen. Ah, schön festgefahren von den LKWs, die hier lang fahren. Und 2 Rehe. Kommt noch eins. Ja, man sieht, dass man hier lang darf, wenn links und rechts immer diese Schranken sind, dann darf man da halt nicht weiter. Da steht auch Waldweg gesperrt, aber dieser Weg hier, der ist halt so zugänglich. Ne? Sonst hätte man ja schon am Anfang vom Wald so ein Schild gemacht. Und was macht das im Wald dann für einen Sinn? Also kann das ja nur erlaubt sein. Schön weicher Sand und schön tanzen drin.
Ah, und hier ist eine Rieseneiche. Das ist ein extrem dicker Baum oder Stamm. Und da oben im Wald gibt es die Möglichkeit zu sitzen. Und da fahre ich jetzt hin, mache eine letzte Pause. Und dann plane ich mir den Weg nach Hause. Und nachdem ich ja hier eine kleine Pause gemacht habe an der großen Eiche, denke ich mal, das werden 2 Teile, weil ich habe jetzt mir mal die Route angeguckt und wir fahren auf jeden Fall die rote Route weiter und dann kommen da noch ein paar Markierungen, die ich mir gesetzt habe, wo ich neue Strecken vermute. Also scouten wir heute auch ein bisschen. Und dann habe ich noch eine schöne Rückstrecke über Flessenow und da ist auch noch mal richtig schöne Strecken. Ja, im Wind ist es kalt oder frisch. Aber jetzt, wo man fährt, geht das wieder. So, und jetzt gucken wir mal, wie wir fahren. Wir fahren gerade rüber. Oh, das sieht gut aus. Ob man das wirklich machen kann, das kann man machen. Ich würde sagen, ja, da fahren wir einfach mal durch. Gar kein Problem für die Teneré.
Und ich fahre genau da, wo das Modellloch ist. Ah. Ordentlich abrutschen. Und das ist doch das, was man sich wünscht. Bisschen Action. Und hier der schöne Ausblick am See. Upsala, da ist das Vorderrad weggerutscht. Wahrscheinlich. Guckt euch das an, da vorne es liegt ein Baum. Das geht also nicht weiter. Jetzt muss ich hier noch irgendwie umdrehen. Aber das kriege ich hin. Also, nach rechts geht's hoch, also drehen wir nach rechts um, damit man sich immer rückwärts runterrollen lassen kann. Also hier zurück. Ein bisschen hochfahren hier. So. Ja. Dann wollen wir hier mal am ersten durchtucken. Das sieht nicht so aus, aber es ist extrem matschig. Da ist das Loch, wo ich stecken geblieben bin. Schauen wir uns das nochmal an. Der scheint da durchzugehen. Dann starten wir hier die Aufnahme und haben wieder was Neues entdeckt.